Scheißdreck nochmal, das is a Hurenwetter! Dieser Dreckswind hat mir schon Extensions aus die Hoor gewaht. Ich sag's eich, das sind gefühlt 100 Liter auf den Quadratmeter. Ich schwör's eich, grad so a karge Böe durch den Streichelzoo durch. Ich schwör's eich, die Katzen, die sind nur rumgeflogen wie die Sau. Hätt was Gscheits gelernt. Du, wir han live. Meine Damen und Herren, willkommen zum Sport. So, xhamster.com. So. xhamster.com! Fuck! Du Dreckskübel! xhamster.com! Scheiß doch, jetzt glaubt's einfach nichts! Ich will meine BDSM anschauen! Fix! Scheiß Firma! Dreckskübel! Ja, sorry Jungs und Mädels, dass ich wegen der Wahl so pissig war, aber ich hab jetzt endlich rausgefunden, dass man als Nicht-Präsident, dass man da nimmer so viel machen muss. Ich mein, ich kann jetzt an fünf Tag in der Woch kann ich ausschlafen. Fünf Tag. Moment, jetzt brauch ich mal ein Bier. Ui, is ja gar kein Bier da. Das is mir auch recht. Fiji-Wasser war da. Was? Rechts unten. Ja, alles klar. Ja, ich glaub, ich fang dann doch wieder als US-Präsident an. Und zuerst einmal tu ich den Joe Biden da verklagen, die alte Gesichtstrompeten. Und dann bomb ich die Fidschi-Inseln weg, weil das musst du mal probieren, den Scheiß. Alter, das schmeckt genau so, wie der Sorf von meiner Alten riecht. Herzlich willkommen zum Freistil-Bierholen live aus Oberschnecksling. Es macht sich an die Kür bereit der dreifache bayerische Europameister der Welt, Hermann Heinz Himberger. Der Himberger nähert sich dem Bierregal. Ja, findet er die Sorte, kann er sie richtig einordnen? Satz des Pythagoras, was weiß ich. Er gibt sich auf jeden Fall Mordsmühe. So wie das ausschaut, schaut's gut aus. Schauen wir mal, hat er sich schon entschlossen? Ja, das ist, glaub ich, das Bild eingefroren. Scheiße. Ja, jetzt geht's weiter. Wir sehen an der Kühltheke, er probiert sich am Bierregal vorzutasten. Er hat den richtigen Griff gefunden. Nein, er patzt. Er patzt, er patzt. Ja, ein Versuch. Nur ein Versuch. Er hat den Henkel in der Hand. Er hat den Henkel in der Hand. Zego. Ja, ja, ja. Na, na. Und er fällt, er fällt. Er fällt nicht. Er fällt nicht. Er hat sich festgehalten. Er greift zum Bier und er macht's. Macht's. Geht zu. Ab. Ja, er hat sich ein, ja, was ist das? Gutmann Spezial, kann sein, muss sein, weiß ich nicht. Okay. Er schafft's gradaus Richtung Kasse. Nein, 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 er hat den Henkel verfehlt. Oh, und er fällt, er fällt. Das gibt Abzüge in der B-Note. Das wollen wir hier nicht sehen. Er kann's selber kaum glauben. Er ist regelrecht von den Socken gerissen. Ja, scheiße. Wie werden die Punktrichter das entscheiden? Wie werden sie diesen Fehler werten? Ich weiß es nicht. Er ist selber ganz perplex. Er kennt sich nicht mehr aus. Er geht einmal in den Kopf durch, was er alles machen kann. Sollte ich vielleicht doch nochmal am Henkel? Er greift nach dem Henkel. Er greift nach dem Henkel. Oh, er schafft's nicht. Er schafft's nicht. Steh auf! Steh auf! Komm, du machst das, Baby! Er wippt sich hoch. Er wippt sich. Ja, diese Technik sehen wir eher relativ selten. Nein, er schafft's nicht. Er schafft's nicht. Ja, Leute, Freunde, das war's mal wieder aus Oberschnecksling. Jetzt weiß ich nicht, wie lang die Kür noch dauert von ihm, aber ich glaub, das wird heut nix mehr. Also, vor 6 kommen wir heut definitiv nicht heim. Ob er heut sein Bier noch kriegt oder nicht, das wissen wir nicht. Nächste Woch sehen wir dann an Sturmberger Vic, glaub ich, wie er probiert, nach genau dieser Menge an Halben aufs Zocher zum gehen. Ob er en Zipfel findt, kann man nicht sagen. Ich sag Servus und schönes Wochenende. Hey, auf fulgere.de kennts aa mal vorbeischauen. Und wenn's euch aa so taugt hat, lasst e Bewertung da. Ihr wisst ja Bescheid. Aber